Alexa, sag Alfred, er soll den Dimmer ausschalten. Gern. Ich mag es, wenn du mich benutzt. Und Alexa, sag Alfred, er soll das Sofalicht ausschalten. Gern. Ich mag es, wenn du mich benutzt. Alexa, sag Alfred, er soll das Licht im Flur einschalten. So sei es. Perfekt. Alexa, sag Alfred, er soll den Fernseher ausschalten. Ja, Gebieter. Alexa, sag Alfred, er soll den Beamer wieder ausschalten. Ja, Gebieter. Alexa, sag Alfred, er soll alle Lichter wieder einschalten. Ich lebe, um zu dienen.